Hallo miteinander, da ist Xtus 19. Wie ihr seht, bin ich da am Shogun spielen gewesen, oben seht ihr mit dem Shade of Mine. Und es fällt gerade an. Es ist nachvertont, das heisst, ich habe das gestern Abend aufgenommen, spontan. Und da wir nebeneinander gesessen sind, wäre das nicht gegangen. Also entweder hat man ins Leslie gehört oder man hat ihn doppelt gehört. Und ja, wir haben es einfach so gemacht, wir haben ein bisschen miteinander geschwätzt während dem Zocken. Und ihr seht, gelb ist meine Position, blau ist seine Position, rot sind die beiden Computer. Wir haben uns entschlossen, da einfach mal ein bisschen gegen Computer mal zu fetzen. Es ist spontan entstanden, eben, wir haben beide herausgefunden, wir haben das Spiel, wir finden es beide cool und komm, wir kämpfen doch mal. Ja. Was soll ich noch gross sagen? Unser Ziel war so, dass wir sicher dort den Dings bekommen, den Hügel. Und ja, der obere Vorteil ist immer gut, oder? Ups, Entschuldigung, das war Skype, ich habe es jetzt gar nicht ausgeschaltet. Egal. Das ist meine Armee. Ich gehe jetzt mal schauen, was da so für Stationen sind. Das ist übrigens für den Angriffsbonus und das in der Mitte ist für den Nahkampf. Und das da ist der Schrein für die Moral, glaube ich. Ziemlich sicher, ich glaube, ich schaue es noch an. Ja, erhöht die Moral. Ist wichtig, dass man die reinnehmen kann, das braucht auch seine Zeit. Und je früher, desto besser natürlich, oder? Jetzt mache ich mich mal dran, ein bisschen da sortieren. Zuerst mal alle Bogenschützen, so ein bisschen. Dann alle Schwertkämpfer. Und noch alle Speer. Ja, dann habe ich noch ein paar Schwerteinheiten dort vergessen. Und da habe ich jetzt aussehen beides die gleiche Gruppe gepackt, das will ich auch nicht. Da bin ich immer noch nicht sicher, was es war, aber ich glaube, es sind Bogenschützen. Da habe ich nochmal einen Katana gefunden. Ja, alles so verteilt. Das ist ein bisschen unübersichtlich. So. Gut. Ja, sieht doch tipptopp aus. Das ist einfach der Scheiß an diesem Spiel, weil wenn ich wenn ich jetzt so klicke, es verteilt es wieder einfach so blöd. Aus dem Grund muss ich dann selber noch mal schauen, wie ich es mache und ja, das nervt mich. Seht ihr, was ich meine? Das ist voll blöd. Kavallerie. Das sind noch die neuen Veteranen, die ich bekommen habe in einem anderen Online-Kampf mal. Und jetzt warte ich eigentlich nur darauf, dass der Shade fertig wird mit seiner Aufstellung. Ich bin dann nochmal das Gelände am durchsuchen, eben, wo sind die Hügel, wo könnte ich mir eine Position den Vorteil sichern und so weiter und so fort. In dem Moment hat er mir gesagt, dass er die Armee ein bisschen aufteilt. Und ich glaube, ich mache mich jetzt daran, dass ich die Armee auch noch ein bisschen aufteile. So, Kavallerie nochmal dort über rein. Die auch noch ein bisschen an die Flanken. Ja. Ich weiss gar nicht, was ich... Das ist eben ein bisschen schwierig mit dem Nachaufnehmen, weil ich weiss gar nicht, was alles meine Gedanken waren. Es war gestern Abend und ich hatte recht viel Bier schon gehabt. Wenn ihr wisst, was ich meine. So, das sind eben Feuerkavallerie, die haben eine Reichweite, die können schiessen, darum tue ich es jetzt nicht führen. Jetzt tue ich nochmal alles zusammen, ich weiss nicht wieso, dass ich da alles nochmal anschaue. Dort oben sind meine Gefolge, das gibt noch einen gewissen Bonus. Der eine ist +2 auf Genauigkeit der Bogenschützen und der andere ist +2 Nahkampfangriff. Für... Ich weiss jetzt nicht mehr, ob es für Speer ist oder für Katanas. Keine Ahnung mehr. Ja. Tim, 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 tim. Die Musik ist genial in diesem Spiel, ich fühle sie voll. Vor allem so die Angriffsmusik, da sind jetzt so «Jo, oh, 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 jo, oh!» Achtet euch mal drauf, wenn mal so ein Part kommt, ich probiere es mal drinnen zu lassen. Und auch das ist so chillig. Chillim! Erinnert mich ein bisschen an Hero. Habt ihr den Film gesehen?
der ist so genial. Es kommt so dreimal die gleiche Geschichte. Zuerst so, wie er sie erzählt, dann wie der andere sie hört und dann am Schluss, wie sie wirklich war. Und das ist, jede Geschichte für sich ist geil. Es hat Parallelen und trotzdem ist es cool. Trotzdem ist es verschieden, will ich sagen. Jetzt hat er mir eben noch gesagt, dass er ein bisschen die Armee aufteilt und ich habe gefunden, ja gut, schau, ich mache mir da hinten noch eine kleine Armee. Also was heisst eine Armee? Einfach so eine ja, so 4 Einheiten als Sicherheit. Und seht ihr, wie das überkommt? Das nervt mich so fest. Ich hätte ja so müssen, links kann man Formationen einstellen, so der Kranich und schwebender Drache und was weiß ich noch alles. Tiger. Und das hätte ich sollen machen, dann wäre es fix gewesen, aber ich habe es leider nicht gemacht. Dann kannst du schauen, wo der Gegner ist. Und da habe ich eben schon ein bisschen Angst gehabt, wenn der Gegner jetzt stehen bleibt. Dann hat er den Hügel im Rücken, was für ihn von grossem Vorteil ist. Aber dann haben wir wieder diskutiert, nein, der muss ja führen, die Teilers auch holen. Also schau, es ist schön in der Mitte, da kann man uns nicht abschiessen. Los geht's! Ich stürme gerade mal führen. Also was heisst stürmen? Ich laufe führen, weil das braucht sonst auch Anstrengung, oder? Und jetzt die verteilen sich wieder so blöd, das nervt einfach nur. Egal. Wenn ihr seht, der Shade sprintet führen dort mit den meisten. Der andere kommt gerade mit der Kavallerie. Er ist nur ein Licht. Ich habe jetzt erst geschaut, was für eine ist es. Darum schicke ich meine berittene Kavallerie führen. Die ist viel stärker. Dann können wir noch die Speerträger, die schicke ich auch gerade führen, weil ich sehe, dass die Kavallerie rechts übergeht. Und die Speerträger ja, sind natürlich besser gegen Kavallerie als ein Schwertkämpfer. Das ist so wie Schere, Stein, Papier, oder? Nur ein bisschen komplexer natürlich. Also Schwert schlägt Speer, Speer schlägt Pferd, Pferd schlägt Schwert, sozusagen. Dann kommen noch Bogenschützen, die da irgendwo dazwischen sind. Und wie ihr seht, er hat recht Angst vor meiner Kavallerie. Und jetzt habe ich am Shade übergelaufen. Achtung, Kavallerie von links. Und er hat dort eben seine Kavallerie. Ich weiss jetzt gar nicht, ob er sie noch wegbringt, aber ich glaube es eben nicht. Dann gehe ich da probieren rein. Es wird aber schwieriger als ich gedacht habe, weil es geht extrem lang und ich brauche die gleich zum Kämpfen. Sie müssen dort die angreifen. Und ich muss jetzt aufpassen, oben in der Mitte, seht ihr, kommt ein Speerträger auf meine Kavallerie zu. Ich weiss jetzt gar nicht, ob ich es rechtzeitig gemerkt habe oder nicht, aber ich glaube schon. Yep, Yaris. Also, die müssen weg. Meine Infanterie ist ja da, also kein Problem. Ich habe leider auch noch Yaris da. Das sind Katanas. Ich glaube, es sind sogar Katanas. Bogenschützen können von hinten gerne mitmischen. So. Und ja, also meine 3 Einheiten gegen seine 1 Einheit. Schaut mal, sie ist schon geil von der Moral her. Das ist der Balken oben dran. Und jetzt ist er rot. Jetzt fährt er dann an weiß an blinken und dann ist er schon. Die eine Einheit ist schon dann aufgerieben. Das ist auch ganz ein blöder Zug von ihm. Schön von der Bogenschütze hinten rein. Und jetzt läuft er hinten an die Flüchtenden, schließt die Flüchtenden ein und ich kann hinten schön zumachen. Zwar habe ich auch eine Einheit im Rücken, aber ich habe nachher 3, die vorne stürmen können. Also, jetzt habe ich gerade gesehen, er hat Feuerpfeil dort auf meine Einheiten angeschossen. Da bin ich mir am Fragen gewesen, ist jetzt das im Shade? Weil er hat auch so eine rote Dings, eine rote Fahne. Oder nein. Und ich habe gemerkt, dass oben rechts die Bogenschützen auf mich schiessen. Das kann ich nicht auf mir sitzen lassen, aus dem Grund schicke ich eine Kavallerieeinheit über. Da haben sie mich verwünscht. Also meine Kavallerie haben sie verwünscht und jetzt haben sie gerade gesehen, die fahren da flüchten. Zumindest ich konnte sie noch rechtzeitig zurückziehen. Einigermaßen rechtzeitig. Sie hat recht verloren, aber. Ja. Und wie ihr seht, habe ich da jetzt vergessen einzunehmen, weil die anderen am Kämpfen sind. Und ist nicht mal so einfach. Ich mache nicht. Vom Schlachtfeld. Welch Yep, eine Blamage. Da sind meine 2 Einheiten am Flüchten. Die sind ganz allein gewesen, werden von 2 Seiten von Bogen beharkt und.
Jetzt entschließe ich mich dort die Aris auch mit der Kavallerie anzugreifen. Natürlich nicht mit dem Sephiroth. Der Account heisst übrigens Sephiroth, wie ihr schon gemerkt habt. Ich habe mich so registriert. Aber da kommt, schaut mal, Kavallerie. Bam! Es sind zwar Speer, aber wenn ich von hinten komme, hat es Mein gleich. Lord, Ihr General ist gefallen. Ein schwerer Schlag. Nicht unser General, sondern ihr General. Das ist perfekt, oder? Und was ich will sagen, wenn die Speerträger, ich bin voll in den Rücken rein, dann bringt es etwas, wenn ich mich gerade wieder zurückziehe. Und da seht ihr, kommen meine Einheiten und könnten gerade noch ein bisschen abfangen. Nicht alle leider, aber genug. Da kommt seine Kavallerie, probiert da also sogar sein General, probiert da durchzubrechen und von mir noch ein paar mitnehmen. Ich habe es leider zu spät gemerkt, schaut das an. Auch noch 5 Kavallerie, er pflügt einfach durch. Da, die blöden Bogenschützen, die nerven einfach. So. Da sieht es eigentlich nicht schlecht aus. Ich habe zwar nur eine Einheit, aber die andere Moral, schaut es an. Der hier Moral ist am Boden. Links hat sich auch der Tumult aufgelöst, das heisst, es sind nur noch die rum. Also einkesseln. Zumindest auf meiner Seite. Der Shade hat sich auch wacker geschlagen. Wir haben beide so einen Moment gehabt, wo man denkt, oh Scheiße. Das war bei mir vorher, wo ihr gehört habt, eure Einheiten laufen davon. Und er hat, glaube ich, auch mal, er hat dann einen Grossteil, er hat sicher die ganz andere Armee gehabt und dann noch einen Teil von meiner, den ich gar nicht fertig gemacht habe. Schaut mal, jetzt sehen wir es wieder nicht mehr. Wir müssen ein bisschen auf die Fahnen achten. Da seht ihr die Grünen. 2 Einheiten sind sicher noch von meiner Armee, also meiner gegnerischen Armee, sind bei ihm gelandet. Aus diesem Grund eile ich ihm natürlich zur Hilfe. Ich habe noch extreme Vorräte, also die Schlacht wäre nicht verloren gewesen, auch wenn jetzt die anderen ganz abgehauen wären. Die 2 Einheiten. Ich glaube, die sind nochmal zurückgekommen, ich bin nicht sicher. Das Blaue ist er. Und da greift man gerade an. Bam. Da bin ich mega verschrocken. Schaut links, das ist nämlich... Ich habe so Angst gehabt. Ui, das ist ja er. Ich kann mich schon zurückziehen. Bam! Da geben wir uns gerade ein High Five. Darum klicke ich so lange nicht. Jetzt sind schon eigentlich am darüber reden, was wir gut gemacht und was nicht. Und eben so, wow, eben, es war knapp dort und ui und überhaupt. Und es war richtig spassig, ich sag's euch. Ich habe dann nachher 2 Schlachten aufgenommen, wo wir gegeneinander kämpfen. Aber die tue ich ein anderes Mal aufnehmen, also ein anderes Mal vertonen. Die Sprüche sind immer so geil. Da sehen wir noch, haben wir gemerkt, ey, wir haben gar keine Erfahrung bekommen. Aus dem Grund haben wir dann noch gegeneinander gekämpft, dass wir ein bisschen Erfahrung bekommen. Da sehen wir, wie viel das wir aufgestellt haben, wie viel Verlust und wie viel Feind das wir getötet haben. Dasselbe beim Gegner. Das ist übrigens mein Avatar, den kann man auch noch verändern, das sehen wir ein anderes Mal noch. Und da schaue ich noch, welche Einheit am besten war, das war die Feuerkavallerie. Die hat mir da recht am Anfang gefallen, also haben es cool gefunden. Leider die ganze Erfahrung, die ihr hier seht, die wird uns nicht gut geschrieben, weil wir eben KIs hatten. Das ist nur Online-wertig. Ja. Das wär's, glaube ich, auch. Ich verabschiede mich und bis zum nächsten Mal.